Sind Sie aufgeregt? Ich bin mega aufgeregt. Er ist einfach drunk, Bro. Freunde, wir kennen es, wir sind wieder absolut im Stress, aber wir holen jetzt Jess vom Bahnhof ab. Ah, sie kommt in 3 Minuten an. Digga, ich habe gar keinen Schlüssel. Alter, bin ich dumm, ich sag's so. Ey, ich habe für Jess gecheckt, was ich durch muss. Ich habe ihr jetzt geschrieben, weil ich habe keinen Bock zum Aussteigen, weil es regnet so hart. Sie kommt. Ich glaube, sie kommt. Guten Tag! Es regnet! Es regnet! Was? Hi! Hey! Ich bin heute wieder im Vlog, ist okay? Hi! Hi, wild! Was machen wir als Erstes, wenn Jess bei mir ist? Frage raussuchen. Perfekt. Wir werden jetzt für ihr Video ein paar Fragen raussuchen. Was machen wir dir? Wir machen es Wahrheit oder Trinken. Lieben wir, weil mal wieder, Freunde. Ich bin schon viel zu oft jetzt in diesem Monat betrunken, mich am Filmen gewesen, mich ins Netz stellen. Ich glaube, das war keine gute Idee gewesen. Und bei mir tun wir DMs vorlesen, also wirklich ganz wilde DMs. Jess, sind Sie ready für das Video? I'm ready! So sieht das Ganze, wir gehen zusammen ein Video drehen. Das ist Jess. Hi. Das ist die Kamera. Das ist das Licht. Oh, ist das Jess. Das bin ich. Okay, lass zweites Video drehen, Bruder. Oh, wir müssen einen Outfit-Check machen. Outfit-Check! Man sieht dich gar nicht. Update, wenn jetzt beide Videos dreht. Jetzt machen wir uns ready. Wir machen jetzt noch so ein paar TikToks. Du da mit dem GHD. GHD, Mann. Ey, bei ihrem Video, wir haben die ganze Champagnerflasche gefühlt einfach. Es hat so gespritzt, Mann, Leute. Das hätte noch nie in einem Porno gesehen. So bin ich immer so pervers, wenn ich bei dir bin. Weil du so Content machst. Weil du horny bist. Wenn du mich siehst. Es regnet, wir haben keinen Schirm mitgenommen. Wir haben uns gar noch nicht gezeigt, unser Outfit. Ich habe gedacht, ich mache mal eins auf Zebra. Du machst eins auf. Keine Ahnung was. Perfekt. Hola. ¿Cómo estás? Dale. So nice to meet you. Wir sind jetzt übrigens in Zürich. Es ist immer so cringe zu filmen. Hilfe! Oh, da kannst du ganz cozy die Füße, weil chillig. Wir gehen heute übrigens ans GHD-Event. Das ist ein Glätteisen, wo man auch Locken machen kann. Wir haben uns extra so gestylt, obviously. Im Regen. Top Idee. Und ich gehe nachher noch weiter mit dem John dann ans Kid Laroi Konzert. Und eben, da gibt es mit dem Grid. Ich kann nicht mal Englisch, Bro. Ich muss mit dem Englisch reden. Can I have a photo? Can I make a photo? Can I take a photo? Can I make Take a photo with you. Meine Englischlehrerin wäre auf jeden Fall stolz auf mich an dieser Stelle. Wasch meine Haare, Mann, ohne Scheiß. Sie laufen die ganze Zeit mit so ihrem Kopftuch rum, damit ihre Haare nicht nass werden. Das ist eigentlich schon ein Vibe. Du gehst an ein Event, das dir die Haare vielleicht macht. Und wir haben es einfach schon gemacht. Jess! Bro, was machst du? Nein! Meine Tasche ist kaputt gegangen! Kaputte Tasche. Wow! Moment, Moment. Was ist das für ein Video? Digga! Die eine Schliesskufe rettet jetzt alles. RIP, Alter! Ah! Nati, komm! Also das ist wirklich ein wilder Tag. Schreibt, sie ist so underdressed. Digga, ich komm als fucking Zebra, Bro! Ah! Nein! Ich hab keine Lust mehr. Tschüss, ich will heim. Freunde, wir haben es geschafft. Ah, oh, hello! Hello! Ey, das sieht aus wie so bei Germany's Next Topmodel, Alter. 1:10, wir schneiden uns alle im Pony. Okay. 3, 2, 1, 7! Ja gut, absolut nicht! Wir haben jetzt irgendwie so ein Risotto bekommen. Es sieht nicht aus wie ein Risotto, aber ich muss sagen, Taste Test, let's go! Es sieht aus wie im Dschungelcamp! 3, 2, 1. Oh yeah! Geil! So, ich bin jetzt da vor dem Spiegel. Ich würde sagen, ich style mich jetzt, weil ich muss in 10 Minuten gehen. Lieben wir! Das sieht ultra professionell aus bei dir. Wir machen jetzt meine Curtain Bangs, die keine Curtain Bangs sind, im Nati-Style. Wow. Das ist Nati-Style. Alter, jetzt Zürich, die geht, holy shit! So, ich bin jetzt wieder am Zürich Hafen, da hinten ist der Can, ich habe ihn schon getroffen, jetzt geht es nämlich ans nächste Event, und zwar, also beziehungsweise als Konzert, und zwar von Kid Laroi, das wird ganz wild, bist du hyped? Yay! Einmal bist du wirklich hyped! Digga. Ist es. Oh Mann, ich habe keine Lust mehr. Digga, noch nie bin ich im X-tra gsi bei Tag durch. Holy shit. Freunde, jetzt geht's los zum Meet and Greet vom Kid Laroi. Wir sind fucking excited, Alter. Ich bin richtig aufgeregt. Vor allem ich kein Englisch kann, wirklich. Hey Leo, hoi, da bin ich wieder im Vlog. So voll. Perfekt! Ey, lieb mir! Wir kennen es nicht anders von dir, Leo, in meinen Vlogs. Oh mein Gott, es wird ernst, Freunde. Bist du eigentlich auch aufgeregt? Hey, schon ein bisschen! Ey, wie heisst der eigentlich? Wer? Was wer? Charlton Kenneth Jeffrey Howard. Ja, aber nennen wir ihn nicht so. Sagen wir ihm jetzt, hey, Charles. Ich will den Namen wieder vergessen. Er kommt. Sind Sie aufgeregt? Ich bin mega aufgeregt. Er ist einfach drunk, Bro. How you guys doing? Good. Good. Nice to meet you. Hey. Hi. Roy, love to meet you. Hello. How you guys doing? Hey, how are you? Good. What are you guys up to? Just watched a pretty, pretty amazing show. Oh, Yeah. Fuck yeah. What do you guys get up to after this? We will see. Go home. I go to a fucking street party. You wanna come with us? Absolutely not. I have a show I have to do tomorrow, so I need Where? Oh. This is the first time here in Switzerland. Yes, first time ever. Hi. Cool. All right. Thank you. I have a friend that is a big fan of you. Okay. So can you maybe greet him? Sure. His name is Silvan. Okay, we're on. Hello, Sylvan. What's going on? I'm over here, just chilling, and this is everybody. Hey. Hello. Hello, Sylvan. Okay, beautiful. Thank you. Thank you. Hey, wie hast du gefunden? Ist er nett? Ey, ich habe fast angefangen, Französisch zu reden, hast du gemerkt? Digga, ich bin auch dort gestanden, so vom Shaken, so irgendwelche Wörter gesucht. Cool, das ist cool, das ist cool. Aber wir sind ein Step näher beim Justin Bieber, gell? Holy shit, kennst du das Spiel so? Wir kennen um fünf Ecken alle Menschen. Jetzt kennen wir über eine Ecke den Justin Bieber. Oh ja, ich kenne schon über zwei. Die Madison. Krank? Nein, du kennst sie persönlich, hä? Nein, das ist, Freunde, wir sind jetzt wieder am Bahnhof. Digga, es war so crazy gewesen, Alter. Vor allem, also wir haben einfach so viel geredet und ich habe irgendwie so viel vorgehabt, um noch Content zu machen und die 5 Minuten sind einfach so schnell vorbei gewesen. Und irgendwie hat nur der Can geredet, weil wir alle nicht so gut Englisch haben können und irgendwie selber aufgeregt gewesen sind. Ich bin komplett überfordert gewesen. Digga, alle sind am Schweigen gewesen und ich habe irgendwie mir mit Schuhen und Beinen müssen helfen, mit ihm ein Gespräch zu führen. Aber es nervt mich. Ich hätte so gerne ihm noch schnell für 10 Sekunden die Kamera wollen geben, aber ich bin irgendwie viel zu aufgeregt gewesen und er ist halt dann einfach so schnell wieder gegangen und nachher irgendwie. Beim nächsten Mal mache ich es besser, wenn ich ihn dann wieder sehe. Spaß. Der Jensen muss jetzt ins Bett, er ist müde. Oh, look, cooler Move. Tschüss, Can. Er hat keine Lust mehr. Tschüss.